Hallihallo Leute und herzlich willkommen wieder zurück bei Let's Play Outlast. Wir sind, ich habe keine Ahnung, was wir im letzten Part gemacht haben, ist wieder eine Woche her. Ich erinnere mich noch an den, hier hatten wir nichts zu tun, wir müssen aber hier raus. Okay, warte, erstmal wieder checken. So, gut, ja. Die Kamera ist noch ein bisschen am Arsch. Also die wird bestimmt auch nicht wieder repariert werden. Und eine Toilette. Okay. Ich denke, die ist zu. Ja. Okay. Wer auch immer hier die Tür ausgehangen hat, der hat wohl einen Grund dafür gehabt. Keine Füße unten. Irgendwann muss doch mal was passieren. Und hab. Und vielleicht hier. Oder hier? Nö. Okay. Wie viele Batterien haben wir eigentlich noch? 6 von 10, das reicht. Wieder 2, die beten. Boah. Ah, da war ja was, genau. Das ist doch eine Batterie da hinten. Nee, ist nur eine Cola-Dose. Eine große. Okay, nichts für uns. Wieder einer, der hier betet. Wieso beten alle? Ich frag mal nicht, ich hoffe, obwohl, da müsste ja hier alles... Oh. Man kann hier raus. Man könnte raus. In den anderen Raum, wo wir wahrscheinlich hin müssen. Aber schauen wir erstmal, was hier... Wir können eigentlich schauen ohne Nachtsicht, das klappt. Was macht die Musik? Wieso dreht die gerade so hoch? Und hab. Ich brauche eigentlich so... Okay. Aha. Ein Dokument. Dokumente war mit J vielleicht? Ja. So, Dokumente werde ich nicht lesen, wie gesagt. Ansonsten haben wir keine Batterien. Oh Gott. Eine Batterie. Ich will da gar nicht hin. Vor allem kommen wir da bestimmt noch nicht weiter. Ich dachte gerade, das wäre eine Treppe, aber da hat nur jemand sein Bett vor die Tür gestellt. Und wir sind natürlich so schwach und können es nicht zurückdrehen. Also gehen wir mal raus. Okay, wir müssen in diese Richtung. Okay. Vorsichtig. Jetzt werden wir noch nass. Ah. Kalt. Ich habe gerade ein Flüstern gehört. Von dem war es garantiert nicht. God hates sickness. Sickness ist... Habe ich da gerade was... Sickness heißt doch Krankheit, oder? Bin mir nicht mehr so 100%. Zur Kirche nach links. Da ich ja zur Kirche gehen muss, denke ich mal, ich bin hier sicher. Oh, nee, nicht die zwei. Oh oh.
Was treiben die da? Und die zwei macht bestimmt die Tür hinter mir zu. Okay, nicht. My Job, you alone shall escape the Talva. This is your penultimate act of witness. The promise of the prophets was always freedom from death. And here it is. You will watch and record my death, my resurrection. And together we will be free. You are no longer in any danger. I fixed the elevator. It will take you to freedom. We will all of us be free. Now, my son. Boah, Alter. Der Wahnsinnige. Oh, danke für den Schlüssel, ne? Ja, knusprig gebraten. Können wir da so einen Schenkel nehmen? Ein bisschen Hunger? Dann halt nicht. Danke, ihr zwei. Ich mach zur Sicherheit hier mal zu. Ist nicht so, dass ich euch zwei nicht vertrauen würde, ne? Oh Gott, weg hier. Und hopp. Und weg mit der Musik. Dieser wahnsinnige Priester. Einfach mal selbst anzünden. Wieso nicht? Und hopp. Okay. Wir können... Nun zum Fahrstuhl. Oh, Mist. Wo ging es nochmal hin? Gibt's nicht gerade viel... Da geht's nicht. Da haben wir schon mal... War damals schon eine Scheißidee. Eine Tür wird er aufbrechen. Oder nicht? Ach, das ist Fatty McFett hier. Ich dachte, das wären die anderen zwei. Mist. Die ganzen Türen, die wir brauchen könnten. Und vor allem, wo müssen wir hin? Macht nicht die ganzen Türen kaputt. Und jetzt geht er einfach wieder. Ach nee, der macht einfach alle Türen kaputt, die ihm gerade so passen. Oh Mist, hier ist ja... Vorsichtig. Ich habe keinen Plan, wo er jetzt ist. Oh, hier ist er. Dreht er jetzt nach links ab oder nach rechts? Hä? Ich glaube, er ist dort.
Ja, da ist er. Wir sitzen hier gerade am echt schlechten Punkt. Oh. Oh. Boah. Ich habe keinen Plan. Müssen wir da durch ein Fenster raus? Oder? Ich glaube ja. Ich bin mir aber nicht ganz sicher. Oder müssen wir den Weg zurückgehen? Naja, wir haben nicht mehr viele Türen, um uns überhaupt irgendwie zu verstecken. Daher... Wenn er uns findet, sind wir am Arsch. Boah, unser Finger, Alter. Der andere. Naja. Ich wollte nur gerade probieren, wie er über den Boden greift. Okay. Auf 3. 1, 2, 3. Mit ein bisschen Glück. Ich meine, er ist die ganze Zeit nicht hier reingekommen. Das heißt doch, er muss hier nicht rein. Sondern geht immer nur die 2 Räume, wo wir vorher drin waren. Dann geht er jetzt wieder vorbei. Oh oh. Geht's da nicht einfach rein. Du gehst jetzt nicht hier rein. Hä? Oh. Oh. Ausgerechnet das dunkle Zimmer. Oh nein. Oh nein. Nicht auf dieser Seite. Nicht auf... Nein. Boah, hätte der uns jetzt einfach mal so rausgegrabt. Das war eine schlechte Idee. Nope. Falsch. Ach so. Oh, schnell rein. Ja. Wir mussten also hier weiter. Nur kurz für den Fall, dass hier eine Batterie liegen würde. Okay, nachgeladen. Ich sehe da eine Batterie. Okay. Der wird irgendwann durch die Tür brechen. Oh, Gott sei Dank. Der Fahrstuhl ist jetzt wieder in Ordnung, oder? Dann ab in die Freiheit. Ich glaube kaum, dass es jetzt schon das Ende ist. Oh nee, die Musik. Wir sollten doch hier raus, oder nicht? Das war doch der Ausgang? Oh nein. Oh nein. Neues Ziel. Finde einen anderen Weg nach draußen.
Kameras. Ja. Mir ist ein bisschen kalt. Boah, Nachtsicht hier drin ist keine Aktualisierung von Notizen. Oh, nee, nicht hier unten auch. Warte, war das hier, wo wir das... Wir haben ganz am Anfang mal was auf dem Screen gesehen. Ich glaube, das war im ersten 3 Parts oder so irgendwo da. Wie 3 Leute mit Waffen von einem unsichtbaren Typen zerstückelt wurde oder was auch immer. Vom Walrider. Nehme ich jetzt mal an. Und das war wohl hier. Hier macht er doch bestimmt irgendwie... Ja. Gebildet. Achievement und... Unter dem Berg. Scheiße, scheiße, scheiße. Wer auch immer meine Leiche findet, trauen Sie keinem und sagen Sie es allen. Ich bin nicht verrückt. Ich weiß, das behaupten nur Verrückte. Aber ich bin so zurechnungsfähig, wie es die Welt erlaubt. Und ich habe eine Kamera voller Beweise. Das ist kein Evangelium. Es ist ein absurder Spott. Lassen Sie die Welt wissen, dass das Murkoffs Fehler ist. Begraben Sie diese Bastarde mit meiner verstümmelten Leiche. Schön, der hat noch Hoffnungen. Ja, ja. Er sieht jetzt schon, dass er da eine verstümmelte Leiche wird. Das sind doch mal zuversichtliche Dinge. Hier haben wir noch ein bisschen mehr. Project Walrider. Das ist also das Symbol von dem. Ja. Und wir wollen natürlich genau da rein, wo auch der Typ reinging. Oder was auch immer jetzt Walrider genau ist. Block A. Ja, gut, die sind alle Einschusslöcher. Das ist keine Tür. Boah. Ich habe das Gefühl, wir werden ein bisschen beobachtet. Boah, Alter. Ich wollte schon sagen, eigentlich müssten hier ja keine Gegner sein, aber wenn ich mir das so ansehe... Meine Kamera. Lecker. Bisschen Blut auf dem Boden verteilen. Keine Batterie. Können wir uns hier setzen? Nee. Okay, das war die Tür. Ich wollte gerade, vielleicht konnten wir ja... Hallo? Ich bin friedliche Absicht? Ja. Das nehme ich noch mit. Hier. Schließen. Okay. Können wir hier vielleicht... Auch nicht. Wir brauchen überall ein Passwort. Hey, the Valerie Exit. Speicherpunkt. Na, hier passiert doch gar nichts Schlimmes. Oh Gott. Ach, es tut mir leid, wir sind schon bei 20 Minuten. Es ist so offensichtlich, dass hier irgendwas passiert und der Speicherpunkt kam gerade gelegen. Wir sehen uns wieder im nächsten Part von Let's Play Outlast.